Von wegen Privatgrundstück stand da nichts. Nein. Na? Oh. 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 Nein. Oh, du hast deine Zecke. Ja, und so groß. Eigentlich ist sie ja normal groß, aber wegen den Babykatzen bin ich eine andere Größe. Die ist schon auch ein bisschen größer. Ja. Popo. Das erinnert mich ein bisschen an den Hasenhaus Iris im Winter. Oh nein. Ja. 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 Ja.